Hoi zusammen. Heute mal ein bisschen spezielles Video. Und zwar habe ich heute vor, ein Video zu machen, wo schon mega viele Leute gefragt haben, ob ich es mal machen kann. Und ich denke, man hat das auch, oder man hört das jetzt auch schon recht gut. Und zwar, ja, das Video heute wird auf Schweizerdeutsch sein. Für die, die es noch nicht gewusst haben, ich bin Schweizer, also ich komme nicht aus Deutschland oder aus Österreich, sondern aus der Schweiz. Wir machen die Runde BW heute auf Schweizerdeutsch. Schreibt gerne sonst am Ende vom Video mal, wie viel ihr verstanden habt, von was ich gesagt habe. Und natürlich auch, falls ihr etwas nicht verstanden habt, dass ich vielleicht euch nochmal erkläre. Legends never die. Ja, also Schweizerdeutsch ist, ich weiß gar nicht, ob es ein Dialekt ist von Deutsch. Also es heißt halt einfach, Schweizerdeutsch heißt ja eigentlich so Schweizerdeutsch, also wie auf Deutsch. Es ist einfach das Deutsch einfach von Schweizer, wenn ich das jetzt richtig verstanden habe. Was halt schon ein bisschen komisch ist, weil ich meine, an sich ist es ja eigentlich schon recht eigene Sprache. Was wir viel machen, also beziehungsweise die jungen Schweizer, dass wir so viel Anglizismen benutzen. Also beispielsweise Holy crap. Dass wir viele Wörter benutzen, die auch Engländer benutzen, beziehungsweise englisch sprechende Leute. Ich weiß nicht, ob das jetzt im Deutschen auch so ist, aber im Schweizerdeutsch ist es auf jeden Fall so, dass wir einfach. Okay, eine down. Okay, beide down. Perfekt, blau haben wir. Let's go. Ja, das fällt mir einfach selber auf so, dass vielleicht liegt es auch, wie gesagt, vielleicht liegt's auch nur an mir, dass ich so viel Schweizer oder viel englische Begriffe benutze. Oder vor allem halt auch als Gamer benutzen wir halt schon viel englische Begriffe. Also so zu mir, ich komme ja aus Zürich. Googelt die Stadt am besten mal. Ist eine mega coole Stadt. Also wenn ihr einen teuren Ort sucht, wo ihr ran könnt gehen, könnt auf Zürich. Wow. Das ist so eine Schweizer Map. Holy shit. Das ist so eine Schweizer Map. Er hat es schwer gekauft. Er hat es schwer. Sie haben es schwer gekauft. Ich hoffe, es gefällt euch natürlich. Wenn ja, dann lasst gerne eine positive Bewertung da. Und vielleicht, wenn es genug vielen Leuten gefällt, können wir das ja wieder mal machen. Vielleicht auch mit anderen Modi. Also zum Beispiel jetzt nicht Bedwars, sondern was weiß ich, mal Skywars oder einmal Java oder so. Ich bin nicht Schweizer, also so von der Nationalität her zwar schon, aber Blut her nicht. Also ich bin dreiviertel Deutsch, ein Viertel Holländer. Und fällt es mir jetzt auch nicht so schwer, Deutsch zu reden. Was mir eher so schwierig fällt, ist, wenn ich zum Beispiel, also wenn ich online bin, dann bin ich halt immer der, oha, oha, oha. Bin ich halt immer der Deutsch, also rede ich immer Deutsch und ja, dann auf Schweizerdeutsch zu changen ist halt dann teilweise schon ein bisschen anstrengend. So. Legends never die. Gut, dann sind wir in der zweiten Runde, sind wir wieder grün? Sind wir voll grün gewesen? Ich glaube schon. Ja genau, wir haben vorher gerade darüber geredet, beziehungsweise halt vor der Runde, dass es für mich halt schon teilweise dann schwierig ist, so Sprache zu changen. Mittlerweile habe ich mich halt schon so leicht daran gewöhnt, aber es ist bisher trotzdem immer noch Umstellung und ich meine, ich habe auch schon teilweise so meine Streams. Ich streame ja jeden Tag so ja, auf YouTube ab 8 Uhr, also sollte ich. Und ja, das ist halt dann schon lustig im Stream, weil also viele Deutsche, ich nehme an, der grösste Teil von meinen Fans sind jetzt Deutsch oder von meinen Zuschauern, sagen wir so. Ja, und das ist dann auch sicher mega ungewohnt für die, so das zu hören, wie ich halt Schweizerdeutsch rede. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Lol, lol, dass sie mich nicht gerafft haben. Ich kann mir so mega schwer vorstellen, wie das ist, so als Deutscher, ja, Schweizerdeutsch nicht zu verstehen. Okay, der ist down. Nicht zu verstehen, beziehungsweise halt, du verstehst es halt ja eigentlich schon, also ich kenne auf jeden Fall viele Leute, die es verstehen, aber irgendwie dann doch nicht, weil es ist halt dann schon doch anders. Ich rede mit meiner Mom manchmal Deutsch, manchmal nicht Deutsch. Ist also auf jeden Fall auch unterschiedlich. Aber ja, man hat sich halt auch daran gewöhnt, so nicht mehr Schweizerdeutsch zu reden. Es ist halt schon easy normal mittlerweile. Aber trotzdem so im Internet halt dann doch Schweizerdeutsch zu reden, ist dann halt dann teilweise dann doch easy ungewohnt so. Oh, ja, okay. GG. Ja, das ist jetzt easy schnell gegangen. Wenn euch das gefallen hat, was ich da gemacht habe, das ist einfach so ein bisschen Kommentiert auf Schweizerdeutsch, auch wenn ihr wahrscheinlich nicht so viel verstanden habt. Dann, ja, lasst gerne positive Bewertung da und falls ihr neu auf dem Kanal sind. Ich rede eigentlich Deutsch, aber ja, ich habe gedacht, das ist eigentlich eine ganz coole Idee so. Ich denke auch, ein paar von euch werden das sicher auch cool finden. Wenn ihr irgendetwas nicht verstanden habt, dann schreibt das gerne als Kommentar. Ich versuche, das dann zu beantworten. Ja, und vielleicht einfach sonst noch Videoideen, einfach gerne in die Kommentare damit. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und ja, bis zum nächsten Video. Ciao! That's what you assume. The story's over now, I must conclude.